Danke. Welcome back. Ja, welcome, welcome, welcome Back! Back. Ja, hi! Ja, So, hello. Bester Podcast auf der Welt. Ihr hört es, wir sind jetzt gerade so richtig dynamisch unterwegs. Was hören wir im Hintergrund, Jungs? Ich weiß es nicht. Agatmato, glaube ich, jetzt da. Hören wir. Jetzt gerade da hinten in der Garden Stage, ist in dem Fall Agatmato. Und leider Gottes bin ich heute da angekommen. Wegen dem Podcast einerseits und andererseits wegen Shkun. Schau, ehrlich gesagt, ich habe Shkun, die machen R&B Music. Vor allem, also der eine, der singt, oder live. Voll. Ja, ich habe gesehen werden heute. So. Einzig Act, wo irgendwie R&B läuft und der Harnsen, der hat einfach Lungenentzündung, Alter. Er kommt der gar nicht? Er kommt nicht, heute nein, nicht. er kommt nicht. Er kommt heute einfach nicht. Ah, okay, ja gut, für mich spielt es wirklich keine Rolle, oder? Also, ja, gut. Ja. Voll. Also, bevor wir richtig anfangen, kommt jetzt auch ein bisschen arabischer Flavor. Ein bisschen weiter. Ein bisschen weiter Richtung Osten. Aber lang lebe wer? SS Ino. खैरियत ही है सबसे जरूरी। Wer hat sie jetzt sogar gesungen? Sie hat gesagt, dass Wohlbefinden das Wichtigste ist im Leben. Okay. Da ist im Song drin. Okay, und da heißt Sehr eigentlich Gerrit auch, heißt Wohlbefinden. Get it. So, man kann es Gerrit. eigentlich auch, man kann es auch übersetzen Gerrit. in Good Vibes, oder? Ja, genau. Good vibes, only vibes. Only If the vibes vibes. are right, then it's right. Ey, seitdem der Karan in meinem Leben ist und auch in unserem Leben, und ich sage da jetzt ehrlich gesagt ungern, aber Alter, ich warum das? muss so die Tatsache ein bisschen walten lassen. Ja. Ich glaube langsam an Only Good Vibes. Yes! Ich glaube es nicht, dass ich es jetzt ausspreche, aber ich glaube, langsam ist da echt. Ob Vibes um sind, ist schon eine berechtigte Schau, Frage. der Triton, wie er jetzt gerade aussieht, er glaubt es noch nicht. Aber ich komm an. Schau, wieso jetzt eigentlich auf da gekommen bin, ist auch wegen dem Reel vom Mittwoch, den wir gemacht haben. Ja. Ja. So. Ja. Wir kommen da hin. Der Dyson, wie schon gesagt, er ist immer noch in der fucking Bachelor-Zeit. Er gibt es inshallah am Dienstag ab, so Gott will. Hoffentlich auch erfolgreich. Und wir kommen, der Karan und ich kommen am Mittwoch da hin, auf das Festivalgelände. Der Song wurde geil. Ja, am Anfang gemeint, sie spielen die. Alter, krass, okay. Nice. Vielleicht hören das jetzt gerade im Hintergrund. Aber der Karan muss jetzt gerade shazamen. Ja. Er braucht den Song. Sonst erzählst Also, du mal weiter. Wir brauchen es alle so. Also wir kommen hier aufs Gelände und sehen da eigentlich fucking Rohbau, oder? Und ich muss auch ehrlich gesagt sagen, an dem Morgen habe ich gearbeitet und bin eh so ein bisschen pissed gewesen, weil ich gebe jetzt momentan im Büro alles ab und so und deswegen ist es ein bisschen stressig. Und ich bin da zum Teil, es ist recht egal. Oh, es ist recht egal. So. Ja, Mann. Also ich komme da hin, oder wir kommen da hin und bin ein bisschen pessimistisch. So. Ja, Wie immer. Absolut. Oha. Absolut. Oha, okay. Aber, und dann so, er hat mit der Karin so ein bisschen probiert aufzubauen, so nette Sprüche und so bla. Der Dyson kommt, der Ahmed so im Auto. Er so: „Karan, wir sind doch ein fucking YouTuber.“ Ich schwör, ich bin doch kein Clown, Alter. Komm da an. Ich so: „Nein, Mann, mach look, irgendwie- look, Oha, wir müssen es wird einfach probieren, wir müssen es einfach probieren, einfach machen.“ Und ich habe mich schon irgendwo durch, genau so, wie es gekommen ist, habe ich mir auch schon erzählt, genau so habe ich es mir vorgestellt, aber nicht gewusst, wie man da anbringen. Wie wir anfangen. Genau so hätte ich es mir jetzt nicht besser können vorstellen. Genau so habe ich es mir vorgestellt. Ein bisschen Faxen machen, ein Thema nehmen, da mal im Kopf gehabt, habe ich mir so umgesetzt. Voll. Und neue Facetten aufgemacht, ja. Aber wir kommen da an, er macht irgendwie, tut mir Honig ums Maul schmieren und so. Und wir fangen einfach an. Wir holen das Mikrofon vom Nedar, danke vielmals, Nedar, Shoutout. Und dann fangen wir einfach an. So. Wir sind da bei der Garden Stage gewesen, haben gesehen, dass der Kopf aussieht wie am Karan sein Kopf mit dem Turban. Ja. So, Aber afrikanische Tour, in allem. afrikanischer Ah, stimmt. Turban. Ja, und dann Oh, Und dann habe ich, glaube, eine Szene, nur ich, wo ich drin bin. Und die restlichen haben wir mit dem Karan genommen, oder? Und ich habe mich so voll wohl gefühlt hinter der Kamera, weil ich auch so ein bisschen, keine Ahnung, einfach so dynamisch sein irgendwie, obwohl es mega so voll auf Anfänger angelehnt in dem Sinne ist. Und dann, wo wir da Zeugs geschnitten haben, Alter, wir haben uns einfach Ah, kaputt kaputt gelacht. gelacht. Wir haben uns Geil. kaputt Geil. gelacht. Echt. Und am Anfang hat er die Beatbox-Szene nicht drin haben. Ja, die ist gut. Die Das ist fake. Die ist aber gut. Das ist fake. Also bist nicht du da gewesen? Doch. Wohl. Ja, ich bin schon gewesen, aber er hat aufgenommen, aber ich habe wirklich nicht die richtigen Töne getroffen. Aber für mich, vielleicht habe ich einfach für mich selber Ja, ein das ist so, bisschen. das machst du oft. Ja, und er hat aufgenommen und die letzte Szene, die ich so mache, die stimmt ja, die stimmt. Aber die Szene vorher, die haben wir wie nochmal recreated. Wir haben zweimal drillt, wir haben es zweimal drillt, ehrlich gesagt, ja. Aber ich war aber zufrieden gewesen. So, nein, Mann, ey, geile Aufnahme, spontan, Voll, geil, fühle ich. Aber darf man noch machen. Ja, wirklich. Aha, also ist der Beatbox an sich nochmal auf. Nochmal aufgenommen. Ja, du gesehen? Ey, beim zweiten Mal läuft das wie ein Gangster um. Ja, ist Ja, mir gerade voll. aufgefallen. Die ganze Zeit. Aber so mit der Hand, die ganze Zeit. Aber ich musste, keine Ahnung, ich habe für mich. Ja, Ego. Es geht aber- Hey, da, warte kurz. Shoutout to Kulturschaden. Felix, komm mal. Ganz Also, kurz. Einfach ein bisschen aufpassen wegen der Kamera. Lauf einfach hier. Ganz kurz. Felix. Ah, der ist der, der das Genau. Ich muss kurz vorstellen, Oh, shit. der Ehrenmann, Ehrenbruder, ganz kurze Story. Kannst du kurz vorstellen? Ich bin der Felix. Er hat lange Beine. Er ist der Felix, er hat lange Beine. Also, Geil. Kulturschaden, eine geile Gruppe, machen geile Sound, wirklich. Newcomer. Bin richtig gespannt, wo da hinführen mit denen. Wir sind am Muted. Am Muted. Und ich gehe aufs WC. Oder? Ich bin auf dem WC. Warte, Muted Olmerhalle. Olmerhalle. Olmerhalle Olmerhalle muted. 5'500 Leute. Oder? Ich gehe aufs WC. Er hat mich wiedererkannt. Wegen Insta. Er gesehen, ey, wegen Drum. Du bist doch der, der Trommel spielt. Ich so, ja, voll. Ich hab geredet wegen dem Lied. Wo habt ihr euch gesehen? Im WC, auf dem WC. Ja, und der hätte wiedererkannt wegen dem Schach. Oh, ja. Wow, jetzt wird's wild. Jetzt wird's Jetzt kommen immer mehr. Also erzähl weiter. Ja. Also erzähl weiter. Und ja, wir sind auf dem WC. Er spricht mir an, also wegen, ich hab gesehen, ah, du bist doch der, der Trommel spielt. Ich so, ja, voll. Haben ein bisschen geschwätzt. Ich so, ja, mein Song ist draussen auf Spotify. Er so, hast du einen Song? Ja. Und ich so, ja, nicht, aber ich kann schon, also ja, auf dem Handy habe ich ihn schon. Er so, ich schwöre, wenn ich ihn schicke, ich lege ihn auf. Ist ja gerade das Intro gewesen in dem Fall. Er ist Intro gewesen, jetzt. Geil. Wow. Nice. Ey, ich schwöre, Gänsehaut. Ich so, nein, Mann, das kann es nicht sein. Vor allem null planet, weißt du, so null planet. Er so, ey, ich leg's dir auf. Aber geil, Alter. Und dann Nice. am 10 Uhr haben sie eben gehabt, am 10 Uhr haben sie angefangen, in mir da oben, ich sehe einfach, es ist so anderes Gefühl, ich kann es nicht beschreiben, ich kann es jetzt noch nicht beschreiben, wenn der DJ Song durchgeht und einfach deinen Song auswählt. Es ist einfach ein Gefühl, das ich nicht kann beschreiben kann. Ja, fix. Es ist so, das ist schon, keine Ahnung, es ist einfach, ich weiß nicht, und dann drückt da drauf, ich schwöre, meine Knie richtig weich, ich so, ey, keine Ahnung. Stell dir vor, alle Oha. switchen. Stell dir vor, wir sind nicht laufen, alle gehen auf Hip-Hop-Channel. Nein. Stell dir Und vor, man weißt- sieht's ja, gell, wegen der Farbe. Man sieht's sieht's. auch, oder so grün und weiß, glaube ich, ist Techno gewesen. Ja. Aber ich bin zufrieden gewesen, sind gut, sind genug, also haben sicher ein paar Leute gehört. Also ist cool Okay, gewesen. Ja, das ist Geil. Felix. Er hat aufgelegt. Alles gut gemacht, Felix. Danke. Also Felix, wenn du so weitere T-Shirts hast von denen, gib Türen. Wenn du weitere T-Shirts hast von denen, Das ist von ah, das, Kulturschaden. nein, ist einer selber. Das ist geil. Wir sind dran. Ah, die sehen Okay. echt geil aus. Die sehen brutal aus, echt. Was denkst du, wie alt ist er? 20. Ah, er könnte mein Sohn sein, allenfalls. Ich weiß Oh, nicht. übertrieben. 18. 18, okay, krass, Scheiße. Wie alt ist das jüngste Mitglied? 16. 17. Okay. Okay, Einfach nice. 16. Aber die machen so Deutschland, Ohne Scheiß. Deutschland Techno. Lehmann. Die machen, ja, voll. Die machen wirklich. Aber die Line-Up bei ihnen, ab 4 legen, 3, 4 legen die auf. Nice, man. Krass, geil. Da haben wir den Ganz Luca, hello. Da werden gerade ein paar Shots geschossen. Shot, Shot, Shot. Shotfire. Geil. Ja, nice. Voll. Und Kraft. ich hätte gesagt, ich erzähl gerade weiter, wo du stecken geblieben bist. Nein, zuerst mal, ich bin da nochmal Ah, einer. sorry. Nochmal einer. Nochmal ein Besucher. Sag nicht mehr. Hopp, ich bin Tasra. Also, Asra, weißt du zu erzählen? Ja, es läuft, Gefällt's würde ich dir? sagen. Ja. Gut. Was läuft? Ja, das Festival läuft. Warte, hast du vorher das Lied gehört von Agathe Mato? Wo so ein bisschen Das war auch ein bisschen arabisch, gewesen, so ein bisschen schüch. Ich weiss es im Fall Nein, nicht mehr. spürst du nicht mehr. Nein. Spürst du dich nicht mehr? Oh, selbst schon, ich spüre mich schon. Okay, gut. Ja, safe. Also, hey, ihr merkt jetzt, es ist Dynamik. Dynamisch, Ume. dynamisch. Es ist richtig Voll. dynamisch. Ich habe gesehen, ich bin voll am Schwitzen da rein, Alter. Es ist Es fucking ist Sauna, Aber Mann. du bist, glaube wärmer, oder? Gell? Ah, krass. Okay, gut. Also auf jeden Fall, wo sind wir stecken geblieben? Real. Ja, genau, Fake Beatboxen. Fake Beatboxen. Und eben, genau die Spontanität, die jetzt der Felix gehabt vorher, haben wir natürlich auch umgesetzt beim fucking Real. Weil wir sind maximal spontan gewesen, wir haben keinen Plan gehabt. Wir sind spontan gewesen. Wir sind aber dort hingegangen, haben irgendwie, vor allem auch die legendäre Szene ist natürlich mit dem Kasper. Also Ja, Shoutout Kasper, Alter. Wirklich, Shoutout. Der Kasper ist der, Weisst du? Der Geschäftsführer von ATC. Also Hotel Director. Ja. Und der im Reel nebenzu ist der Schlossbesitzer, oder? Genau. So. Und da ist die legendäre Szene gewesen mit dem Ja, mit der Uhr. Tick, Tick. Weil jeder hat müssen Dance Move geben, oder? Und er so, keine Zeit und so, oder? Und einfach der. Yes, Alter. Ja, hure gut. Und vor allem ich hinter der Kamera so voll am Mitmachen, Alter. Der Groove, Alter. Nicht normal. Gerade angesteckt. Ja, fix. Cool. Also so, und eben dann haben wir es gerade dort geschnitten in der Hotel-Lobby, keine Ahnung, wie man dem Wir haben es sagt. gerade, ja, in der Lobby gerade geschnitten. Und alle haben es kaputt gefeiert, so. Und gerade am gleichen Abend rausgehauen. Voll. So, und heute hoffen wir auch, dass wir irgendetwas Ähnliches machen mit den Leuten. Hoffentlich verwünschen wir den Kasper nochmal. Der hat für mich ein bisschen zu enge Hosen an heute. Irgendwie. Sorry, Kasper, echt. Mode. Nein, Das ist wir modebewusst. verwünschen sicher, ich meine, jetzt ist gerade Peak-Zeit, 5, 6. Ich glaube, dort verwünschen wir gute Leute mit gutem Pegel vielleicht. Ja. Und wir ein bisschen können, Nicht, dass wir da ausnutzen, Wachsen machen. logischerweise. Nein, wir nutzen nicht aus, nein. Nein, einfach das. Das sind, Also, Selber schuld. Selber schuld. Ja, Mann, so. Also, wir haben gar nicht angesprochen, wo wir sind. Haben wir nicht angesprochen? Nein, aber nicht. Nein, ich glaube es nicht. Wir sind da, also Umgebung oder? Nein, wo wir jetzt genau da Jetzt rein genau. sind. So. Wir sind beim. Kiffer-Wohnwagen. Am Kiefer. Was? Kiffer-Wohnwagen. Es schmeckt schon nach mir jetzt, also nach Gras da, ja. Nein, wir haben da ist der Wohnwagen von St. Tour. Letzte Woche gekauft. Mittwoch hat er ausgesehen wie nichts. Hast du gehört? Er hat letzte Woche gesagt. Haben wir letzte Woche gesagt? Ja. Alter, Wir können es Ey, nachher ich noch. fange im Fall langsam auch an, Woche sagen. Eben, gell? Es ist ansteckend. Ansteckend, Letzte so. Woche. Aber Ja, wir haben es halt mega oft zum Spaß gesagt. Und, Ja, gut, das stimmt, jetzt ja. ist- ja Camper. St. Tour Camper. Ja. AKA Detlef. Detlef heißt er, ja. Detlef die Soße, kennt ihr den noch? Der ist doch der, ist das der Tanzlehrer gewesen? Der ist der Ja, Tanzlehrer, genau. der so fette Menschen voll runtergemacht hat. Ja, und der, der richtig asozial war. Ja, fix, ja, ja, fix. voll. Kenne ich. Also Detlef. Und eben, wir sind am Mittwoch da gewesen und da hat es ausgesehen wie am Eminem im die High, wo er angefangen hat zu rappen. So. Richtig kaputt. Ja, in diesen 2 Tagen, Alter. Schau, was ich da gemacht habe. Ja, voll. Safe. Abnormal. Geil. Echt abnormal. Nein, ist eben sogar Strom und alles. Voll. Hätte ich nicht gedacht. Hey, sind sogar Strom! Boah, Die haben echt Strom. das ist krass. Das ist krass. Das ist ja normal. Es ist echt krass. Normal, ja. Ich finde das krass. Ja. Also ich glaube, nichts Wildes, weil wir kommen... Alter, wir haben keine Ahnung von dem. Wir sind Weil da, keine Ahnung, ich weiß nicht mehr, wo ist Wireless? Ja, Mann. wir sind da fucking... Ist da wild. Okay. Ja, Infrastruktur ist halt schon eine Sache, gell? Das ist schon nicht so einfach. Aber schau mal dort rein. Unterschätzen. 01, 02, 03, 016. Weil der 3, weil der Der ist 13 Jahre gemacht. umeinander gestanden. 13 Jahre Alter. umeinander Er hat probiert abnehmen, der Detlef. Ah, da. Ah, der ist sogar beim MFK anscheinend. Der ganze Laden. Jetzt nicht mehr. Stabil. Ja. Also mir nimmt es echt Wunder, wie es im Nachgang tönt, wegen der Musik im Eben, Hintergrund. ja, ich muss mal schauen. Vielleicht müssen wir mal ein bisschen bearbeiten. Ich weiß nicht. Ja, es ist wahrscheinlich schon geil. Aber ich kann mir gut vorstellen, dass da eben gut ist. Oder? Ja. Voll. Aber geiler Vibe. Vielleicht machen wir noch, können wir noch ein paar Aufnahmen sonst von draussen rein tun, reinschneiden, weil es ist. Es werden, glaub, schon mehr Leute. Es sind, glaub, schon genug, ein paar Leute schon da, oder? Ja, voll. Geil. Ja. Also weißt du, das eigentlich, wann es abhält? Oder wann es gesagt? 3000 oder über 3000? Nein, 5. 5000 Noch, sind es. also, warte, ich will doch eine Fake News erzählen. Also, ich habe gemeint, insgesamt sind es mehr als 5 mit Mann. Fake News. Fake News, Ah, oder? mit Halbwahrheiten. Ah, Nein, der geht zu lang, der geht Das zu geht zu lang. lang. Okay. Nein, ich habe das Gefühl, gehabt, Sonntag und Samstag ist 5 irgendwas. Habe irgendwo, vielleicht irgendwo eine News gelesen. Okay, Easy. Ja, das ist schon stabil. Ist stabil. das ist erst schon wieder. Stabil. Vor allem der Arbeit wird pumpen. Ja, Skun ist nicht um, Alter. Was für Pumpe voll, Alter. Na, schade, schon, aber hey, es du. gibt noch, Mann, Arbeit, noch andere Acts, Mann. Gell? Pantheon. Ich Agi. kenn den nicht. Boah. Pantheon macht auch. Tibet. Agi, Ja. Tibet. Ja, weißt du, du kannst wenigstens auch die anderen zulassen. Ich muss nachher wieder gehen. Er muss einfach gehen. Er geht einfach wieder. Wie geht's? Vielleicht Nach dem Podcast. zu Fuß. Ah, wie gehst Aha, wie gehst du, oder weißt du? Wenn? Aha, nach dem Podcast, ja. Auf jeden Fall, ja, letztens haben auch Fans gesagt oder Kollegen, ich bin die ganze Zeit am Motzen, dass ich bei der Bachelorarbeit dran bin und dies und das. Aber jetzt eben am Dienstag gebe ich ab und ja, ich weiß nicht, vielleicht sieht man es mir an, dass ich ein bisschen müde bin. Wenn man Also mich wir nicht so kennt. gesehen, ja voll. Also wir Du hast es gemerkt. Voll. Der dritte war ganz kurz. Weißt du noch, wer da ist dort hinten? Nein, Weißt du nicht mehr? nein. Die haben wir heimgefahren vom. Ah ja? Ja. Okay. Ey, alles gut, Ja. er ist gefahren, nicht, ich bin nicht ich gewesen. Also, merci fürs Unterhalten, weil er hat die ganze Zeit geredet. Ja, ich bin halt ein bisschen Schnorri. Ich weiß es auch nicht mehr, ist besser so. Nein, Spaß. Gut. Ja, auf jeden Fall, ich bin ein bisschen abwesend, aber was willst du machen? Ich bin gerne dabei. Voll. Reden wir mal über die Acts, die du gerade vorher angesprochen hast. Ja. Tibet oder wie heißt der? Also, das Lied heißt Tibet. Das Aha. Lied heisst Agi ist ein der DJ, also der. Ist der Agi? Einer, der das gleiche Hemd wie ich habe. Von wo hast du denn? Dann gerade wieder fragen. Von wo hast du das? Da habe ich. Auch 14, oder? Nein, da habe ich von Zalando, keine Ahnung. Okay, Er hat ein bisschen indische, ein bisschen Carrot-Vibes gegeben, deswegen habe ich es angelegt. Alter, ist der Argi. Good Vibes. RG ist ja der, der aussieht wie ein Magier. Ja. Der, der Er ist- irgendwie so ein bisschen Schminke an den Augen hat. Nein. Ist er nicht der? Nein. Apropos Mascara. Warte mal. Karan, wen tust es du drauf? Mascara? Nein, ist nicht Mascara, da ist. Oder wie heisst der Eyeliner? Nein, wie heißt der? Warte, da kann mir jemand helfen. Was wird der? Wie heißt der, wo man das Schwarze, wo man da rein tut? Nein, nicht Eyeliner. Linse. Ah, da, Kajal. Kajal, genau, Kajal. Kajal, Ja, ja. aber Kajal drauf tun, keine Ahnung, ich habe geil gefunden. Oder? Ja. Ja, der voll Nein, jetzt nicht. Ey, es Ja, da steht unten rein. Mega. So, da, steht. Und er, das Problem ist, die Heim, meine Eltern, Schlöndin. ein bisschen schwierig, ein bisschen kritisch. Ja, Meine aber- Mutter wäre es vielleicht noch, mein Vater. Aber dann musst du richtig schauen, dass die WC-Tür geschlossen ist. Nicht, dass er bei dir kommt und du auch vor dem Spiegel Nein, so. Kajal ist, ey, ich find so, es steht mir schon. Es steht wirklich nicht vielen, aber Ich find's Ey, sehr warte, steht's. für mich ist jetzt komplett Die, was auch Neuland. steht, die, was auch steht, Kajal. Hau ab, Nein, Voll. es gibt Männer, die machen das. Also in Pakistan, Indien machen das Leute. Ja, aber wir sind in der. Was willst du jetzt kommen? Was willst du Du Aber warte, wieso hättest du da. Wie bist du auf den Gedanken Es gekommen? tut einfach deine Augen ein bisschen betonen. Er motzt Salam. immer wegen Whitewashed von Amis. Ich schwör. Und jetzt da. Weißt du, er. Ist da nicht whitewashed? Nein. Dass man sich Whitewa- schminkt. Nein. Whitewashed ist, wenn du denkst, dass da in eine gewisse Richtung geht von Sexualisierung. Nein. Wieso geht Oder direkt? sage ich da vielleicht gerade. Nein, Ah, hast du das wollen sagen? Nein, Simon- Whitewash geht nicht in Richtung Sexualisierung. Mal ein Überhaupt bisschen nicht. schon. Ey, falsche Richtung, ey, wir wieder zurück. Okay, Ja. gut, dann Das hast wird du noch cancelled da, Alter. Easy, easy. Ja, ist ja nicht meine Meinung. Ich denke, okay. Ah, ja, ist gut. Ich habe nur. Wie da, wie der. Das. Es ist Sorry, gell? Aber du wirst jetzt kein. Wie heißt der? Kajal. Kajal tragen. Keine Ahnung. Wieso nicht? Ich bin auch nicht, Wieso noch nie auf nicht? den Gedanken gekommen. Weil er sieht auch natürlich die indischen TikTok-Videos und wahrscheinlich kommt er auch so auf die Gedanken. Ja, aber zum So. Glück ist. Kann man einmal sagen. Ey, du kannst auch reinkommen, gell? Man kann doch einfach mal sagen, zum Glück ist TikTok gesperrt worden in Indien, oder? Alhamdulillah. Ja. Ja, sehr. Die crazysten Videos sind aber die von Indien. Aber die Videos, die man gesehen Ah, auf sind Insta, geil. sind geil, oder? Die sind geil. Ja, aber die Die Aufrufe. Weißt du, was ich krass finde mit Abnormal. diesen Videos? Mhm. Sie erstens machen sie keinen Sinn, Ja, aber ich glaube genau da. Was aber Share, du siehst ja Likes, dann siehst du Kommentare und dann siehst du, wie viele Leute es geshared haben. Einfach so 500'000 nur Shares. Hau ab. Ich denke mir so, ja, vielleicht, Wie? Ja, wahr, ja. vielleicht fangen wir auch mit so dummen Videos an. Dann, Der ist. die Videos machen keinen Sinn. Einfach nur. Ah, Okay, das ist genau das Gleiche wie die scheiß Games. Ist euch aufgefallen, ah dass ja, in Mann, der die letzten Videos. Zeit Ja. die scheiß Games Hä, welche Games? als Werbung kommen? Die mit der Biene. Die Biene, der Hund gestochen wo er extra schlecht spielt und du hast das Gefühl, ey, das ist Marketing. Ja, das ist Die machen es Marketing. extra falsch und das Gefühl, nachher hast du als User das Gefühl, Ah, da kann ich da besser. kann ich besser noch Ah. Platz haben. Und die Ja, safe. Apps sind scheiße. Vor allem denkst du so, wie schlecht macht er da, man? Da kann doch nicht so Aber die dumm machen kaputt Geld. Ja, oder da mit den Zombies, dass du immer musst reinlaufen und nachher nehmen sie immer die falsche Waffe und dann am Schluss müssen sie gegen so einen Bär kämpfen. Okay. Oder was auch noch früher noch war, ich glaube, Mafia City oder so hat er geheißen. Ah, ja, angefangen ja, hat. fix, Da hat angefangen gehabt. Ja, mit dem Also, Bodyguard und so. ein Ja, paar Dinge. Level, Gauner Level 1. Ja. Sorry, die ist zu oft gekommen bei mir. Wir haben es nachher einmal als Joke in der Klasse gehabt, dass wir einmal so Faxen gemacht haben. Ja, fix. Nicht, dass ich das Spiel jemals runtergeladen hätte. Aber ich glaube, einmal hat ein Kollege von uns runtergeladen, der ist im Militär gewesen. Mhm. Er ist auch schon jetzt eine Weile her. Aber ich glaube, das ist so wirklich das erste Game, wo mit so dummes Zeug irgendwie Werbung gemacht hat. Er hat es runtergeladen und er hat auch gesagt, total ganz anders. Als wär's so Farmwild spielen oder das Zeug da. Es ist nichts mit der Schlagen, Ignorieren, Ah, so, okay. Schlagen, ignorieren. keine Ahnung. Naja, so viel zu dem. Also, back to the Roots. Roots, ja. Acts. Erzähl mal ein bisschen über die Acts. Also, wir sind jetzt am St. Two Festival. Ich glaube, da haben wir noch nicht so richtig Gell. ausgesprochen. Ich Also, glaube nicht, nein, ich glaube nicht. dass wir im St. Two Wohnwagen sind, ja, Detlef, aber Ja, halt voll. nicht am Festival. Wir sind am Festival. Also, man hört es ja eigentlich auch schon. Alter. Ja. Ja. Acts. Jetzt muss man helfen, Mann. Ich weiß auch nicht alle auswendig. Sollen wir mal ein bisschen gucken? Eben, also Headliner sind sicher mal eben Chris. Der Chris Avante Gard, oder wie der heißt. Chris Bumstead. Dann der Agi, Elderbrook. Aji. Ja, voll. 1926 ist auch. Elderbrook ist morgen, oder? Oh, ey. Egal, oder? Sie schauen gerade. Elderbrook ist morgen. Jimmy Jules, weißt du? Jimmy Jules. Oh mein Gott, da ist da. Er hat das Lied, wie heißt das bekannteste Lied von ihm? Ja, genau. Ja. My city is on fire. Da, na, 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 da, na, na. My love and my fear. Na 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 na. Erkenne das? Du, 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 Ich glaub nicht, du musst du, selber du, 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 Ja, kenn's auch. du. Ja, irgendwie so. Nein, ich kenn's nicht. Ja. Wer ist der Sino? Das ist gar nicht. Wer ist der Sino, Alter? Inshallah nächstes Da Jahr. steht irgendetwas von Sino, oder auch nicht. Ah, aber wer kommt jetzt eigentlich für Schkun? Wer, Ranja und Dario legen auf. Sie legen zuerst Hauptstage auf, nachher gehen sie über. Ach so, dann lege ich zweimal auf. Okay, Paji. Oh, Paji. Paji wird geil. Paji Paji ist heute. ist meine Inspiration. Wahrscheinlich ist der Paji Nindo. Nein, Nein. er ist deutsch. Ah, der tönt Ah, nein, ist Fake News. Sorry. Er ist aber auch irgendwo im Osten, glaube ich. Weil er hat ja auch Chifteli gespielt bei so einem Video. Ja, gerade gedacht, hä? Er ist Albaner. Er könnte vielleicht Albano sein. Er hat so ein Video, wo er so Banjo spielt. Nein, er sieht aus wie ein Griech, Alter. Ja. Ah, dann Ich hat glaub, er selbst früher. in Saz gespielt. Ja, Kann ich das glaub, sein? Ja, Saz ist etwas Ähnliches. Also auch so Gitarre, weißt du, Fadeninstrument. Ja. Nein, ich weiß nicht, wie man dem sagt. Alter, wie viel Seiten hat Chifteli? Zwei. Ah, nur zwei, okay. Ja. In der hat es auch ein Instrument, das nur eine Seite hat. Tumbi. Tumbi. Krass. Das ist, Das Lied, wo in jedem Club läuft. Einmal Minimum. ah, das ist mit dem Ja, gespielt? mit Tumbi gespielt, ja. Ja. So, dann haben wir noch Samarasi, das sind Homeboys. Homeboys, yes. Karim kommt morgen am 3. Dann kommt noch Alan Dixon. Alan Michael Jackson. Ah, Amelie Melz, nein, nicht Amelie Melz. Ja. Amelie Paul, habe ich gerade sagen, die kommt nicht. Ist ein bisschen zu hart. Und Massano. Masano nächstes Jahr. Der Der hat hat einen neuen Track, der kommt, der wird morgen sicher gespielt, der ist böse Ja. geil. Okay, aber der ist auch noch mega jung, Alter. Masano ist jung, ja. Der ist auch wie viel? 24, glaube ich. Echt, ist ein bisschen. Ja, gegenüber. Also du bist auch hure groß, Alter. Ja, Bro, deine Beine sind länger als keine Ahnung. Ja, echt. Ich glaube, dein Spirit Animal ist eine Giraffe, Alter. Oh Mann. Wer ist am Schluss? Wer tut da? Sebastian. Oh, der ist Mon. Modular. Modular, ja, ist morgen, ja. Der ist Mon. Sebastian Der ist auch Leger. spannend, ja. Bin auch gespannt. Alter, der muss ich glaube schon mal da ankommen. Allein, safe. Also, ich weiß nicht, was du machst, Ahmed, aber ich werde kommen. Ja, wieso kommst denn du nicht? Ich kann nicht. Du kannst Ich sicher bin kurz. total im Seich. Kurz, kannst du sagen. Vielleicht eine Stunde. Ich Wenn mir komm am jemand fährt. Schluss. Kommt jemand mich Ja, logisch, ich komme dich holen. Echt? Ja. Ich komme auch nicht mit dem Auto. Aber erst am Abend. Ja, der Sebastian, der kommt erst um 1, Alter. In der Nacht. Ja, easy, dann bin ich eh wach. Also kannst du mich holen kommen. Also gut. Machen Machen wir wir so. Stunde um, ja. Fuck, man. Scheiße, ich muss schauen. Sorry, ich nehme es wieder zurück. Ich, mach schauen. Ich bin so ein ganz großes Modell am Bau, so Schnittmodell 1:50 im Maßstab. Also ich bin ein Parlament am Entwerfen. Aha. In Albanien. Und es nimmt gerade mich auseinander. Ich habe mich ein bisschen verschätzt. Also eigentlich wie immer. Und ja. Aber nimm's langsam vor, Mann. Ja. Ui, innen dran. Also, Ja, gut. wenn ihr mal Zeit habt, also ja. Ist nach dem Wochenende, könnt ihr gerne vorbeikommen, schauen. Also, Also bald ist es eh fertig von dem her. Aber hast du am Geil. Dienstag Abgabe und Präsentation? Nein, am Donnerstag habe ich Präsentation, aber ich sage euch extra nicht, weil sonst kommen wir da. Es Ja, ist normal kommen wir, Alter. Oh mein Gott! Stell dir vor, jetzt kommen alle Kommen wir da her. von Kaffee Bre zum. So. Also, eigentlich kann man schon sagen, wenn ihr Bock habt, am Donnerstag in die Architekturwerkstatt zu kommen, da seht ihr nachher Thesisarbeiten. Ist schon spannend, was so Architekten machen. So, einfach schwarz angekleidet. Mehr nicht. Ja, ein paar schon. Ich. Und Ich auch in Barcelona. Du auch. Genau. Ist das Zement? Ich statt Zement. Ich bin auch angesprochen worden, wegen, ob ich Architekt bin, wegen dem Post, Wegen dem Buch, ja. wegen dem Buch. Am Und, Schluss. ja, voll. Weißt du gesagt? Nein. Doch, ich hab gesagt, ja. Oha. Nein, safe nicht. Ich melde mich ab. Ist gut. Ja, alles super. gut. Danke vielmals, gell? Ja, Danke bitte. dir vielmals. Hat mich gefreut, zum da mal dabei zu sein. Nein, bleib. Was, was. Danke. Ja, du, gern. Gell, Also ja. gut. Wir haben es jetzt nicht so geplant, gehabt, dass wir eigentlich. Das Problem ist eben, hinten ist eine riesige Schlange. Wir müssen echt schauen, dass alle Leute dran kommen. Also kommen noch Leute dran? Ja, ist wohl eine Schlange im Fall. Wow! Anaconda nicht aus, Alter. Genau. Hey, danke fürs Vorbeikommen. Danke vielmals. Ja, du. Danke euch. Mach's gut. Bye, bye. Ciao, Felix. Felix, oder? Felix. Felix, danke vielmals. Felix Jan, oder? Bist du der Felix Jan? Er ist ein Felix Test. Zest? Test. Siehst. Weißt du den Nachnamen? Tschüss. Tschüss. Ah, so, okay, gut. Oh mein Gott, ich kenne auch einen Züst. Hoffentlich ist er nicht verwandt mit ihm. Er ist inzüst. In Züst. Ja, nice. Also, geil, echt? Ey, ich finde den Vibe richtig geil. Ja, wie Ich find's geil. Vor allem, eben, wenn jetzt nochmal jemand reinkommt. Brutal. Ja, passt doch. Also es sind ja mehr Leute da hinten, aber Voll. wir dürfen nicht so Da, viel was uns sagen. auch ein bisschen aufgefallen ist, du hast irgendwie zu wenig Kübel. Vielleicht haben wir uns ein bisschen getäuscht. Aber es hat Ah. irgendwie ein bisschen zu wenig Kübel gehabt, oder? Ja, mal, es hat schon an gewissen Stellen. Ciao, Das hat schon ein paar, gell? Ciao, Felix. Danke. Sie es, glaube ich, so gemacht, dass einfach größere Mülldeponien hat, Voll. Was logistikmäßig. Ey, Jungs, ich Angenehmer muss ist. da Zeugs geschwind laden. Die Batterien sind schon wieder leer, Alter. Echt jetzt? Easy. Also können wir weit, können wir schnarren? Es ist leer. Also es ist. Bis letzte bei halb Stunde. Also können wir schnarren? Ja, ich kann schon schnell. Aber Ja. ich hab Angst, wenn es nicht geht. Ja, Angst, aber gut. Ja, sonst, Ja, also, also- läuft sonst im Leben? Also ich weiß nicht, ich, wie gesagt. Ja, Bro, Bachelor hat die schon auseinandergenommen, Alter. Mich? Ja. Ja, bei Aber mir hätten alle auseinandergenommen oder? Also mal, es hat schon ein paar, die darunter leiden, da muss ich schon sagen. Okay. Aber es ist halt wirklich alles selbst gewollt, so ein bisschen, weil jeder versucht so in dem Sinn abzuliefern, aber für sich selber halt ein bisschen. Ja. Oh shit. Oh. Es geht nicht. Stabil, geil. Jetzt gerade ausgeleert. Also, Entschuldigung für die Unterbrechung. You wanna join us? You wanna talk about your vision? Yeah, of course, please come here. Then I can show how bad my English is. Hello. Paloma, It's right? best if you go a little bit to the wall. You can talk to the mic over here. Ja, wir haben hier einen Gast. Sie ist von Brasilien, also eine ganze Gruppe von Brasilien. Brasil! Sie wird jetzt kurz erklären, was genau ihre Vision ist und wieso sie da sind. Explain them what's your vision, why you're here. Dann nehme ich jetzt auch I'm gerade here with a project called Children of the Universe, and we are a collective of artists around the world with this intention to be free, like our child. So in this event, in this beautiful festival, we have a tent with a journey to create like a way to be free to express yourself by art and I believe that everyone can be an artist. So we don't need like do an artist like a professional way to you just to express yourself and feel free. So that's why I'm here. Nice. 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 Yeah, we had chance to drink your cacao, and now, like like a half an hour, we felt a little bit energetic. Like my knees were weak, but my no, my knees was were heavy. Yeah. but my upper body was light. It was a little bit. I don't know if it's just. I hope it's just cacao. It was just cacao. But yes. I have a question. Did you know that cacao was banned from the church once? For what? From the church. Band. Yeah, it was not allowed to eat cacao because of if you take cacao, it my English Energize you or it energize your sex systems. Oh, yeah. Cacao have this famous about sexual energy, but physically the cacao makes your heart pump it more. Wow. So that's why More stress. the More people blood. compare with sexual energy, but it's like just your heart bumping and put glory in your body, like. And also Interesting. Energetically, the cacao open your heart, Heart. Chakra, so you feel lovely. Open your legs. No, Open. That's why the church banned. Yeah, that's why I don't eat any more cacao. That's why you don't I go have to church problems to anymore. walk. No, I'm Always kidding. open legs. Yeah. Okay, nice. Yeah, nice, cool. Nice. Thanks. What kind of art specifically do you do? Is it some? It's hard to me Explain. Explain what kind of art come. I really doing like every art. Like I start my trip with circles. When With circles. Circles. No, nice. Yeah. Zirkus. Ah, circles. Circus. Circles like acrobatic things and juggling, something like this. And then I start to painting, and then I start to singing, and then I start to dancing, and Crazy. Okay. I'm doing Nice. every All that. express art. Okay, nice. Nice. Cool. Yeah. Krass, krass. I'm not an artist. He's an artist. He's an Oh, artist. He's no. an architect. He's an architect. Ah, yeah. Cannot say this. You need to Ah, oh, He yeah, of course. he studies architecture. Some Ah, yeah. I'm sorry. Yes, I'm an artist I in my way. My life with an architecture university. Oh, and then you had also like very late nights to give your work done, to do your work. I like I total shot. Sorry, my English is so bad. Because now I'm at my bachelor thesis. I don't Is know. it his final work? Yes. Final I work? am sleepless a little bit. Maybe you need some cacao. Cacao? Ah, cacao. Yes. Yeah, cacao. Oh. Ja, drink it, ne? Afterwards we come to you with the cacao. Ist kaputt grusig, aber es, He says it's not good. No, I said it's bitter. I said it's bitter, but it's effective. I think Okay. because of the bitterness, your hearts go pumping, right? Because it's bitter. Okay. Yeah. Okay. I don't think so, but okay. But what is it so? Really? Yeah. Also like grapefruit, it's also bitter, so your heart is going to pump. Ah, okay. Yeah. I also like only black chocolate. I hate white chocolate. Blah. It's almost Oh, Rassist, Alter. Close to Hab ich gerade gedacht. Because the cacao is 100. Schneid mal da und no, I hate white. Sorry, there are totally. Hey, Sorry. Please. You know that I did this? You did painted it. this. Yes. Yeah, it's crazy. This There are many. hat. Nice. You write in Arabic? No, this was, I think, Alright, okay. maybe Rania. Okay. Ah, yeah. Nice, Nice. cool. Okay. I can't understand people who ate white chocolate Why? Because that's so ugly. Ugly. Okay, no. Okay. Oh, yeah. White chocolate for me, it's just butter. Yeah, it's butter and sugar. It's if you're in a kind of know if you have a kind of knowledge about what is healthy for your body, then you have to separate between good things for you that also are good for your body and good things but they are unhealthy. Boah, es ist So- so, gut Englisch geredet. Ja, Also. brutal. Energy drinks and something like that is not for me. Aber But man kann den Körper bewegen für Englisch, damit es Aha, noch besser yeah, macht. I have to. Okay, I'm also a person that talks many with hands. So, oops. Yeah, I don't know. So you are an artist to dance. Aha. Yeah, we will dance afterwards. Good Afterwards. to find your art. Yeah, we can look after that. I'm also a really good painter. Yeah, he's, oh my God. He's Magnificent. I don't think real I'm not paintings, sure real painting of real people. Yeah, but I'm not. I can do like I don't know how to say the Handwerk. Construct. Nein. For me, it's art and doing something good. These are two pieces, and I can do good paintings. But for me, it's not a good painting art. Basically, if I can draw you like you're exactly there, that's for me not art. Why? But I can do that. But But I have a good thing, a good Gib ihr a thing mic. to tell you what. In art, we don't have a good art or Well, I have beautiful or old art. The beautiful art for me, it's from your heart. If you put a beautiful art, it's from your heart. Like, who can say this is not good? Who? Me, Not. of course, because it's my Perception. opinion. But Oder is opinion? It's from Onion. This is speak about what this art telling you. Yes. And if it's telling me something bad, then I don't like it. But it's still art, of course. Still art. Yeah, Still art, because yeah. it's And maybe it's emotions. a good in another way, like it's good because it's selling something for you. Yeah, and sometimes it's selling something else for other people. Maybe it's good for them. So let's arrange afterwards. We go to your stand and come dance in English. So like he's doing it. We're learning Let's go. English I will while you're try. In the end of our journey there in the tent, we have a big wall to paint together. Wow, Oh, nice. Okay. oh, nice. Yes. Okay. That would be Machen wir cool. das. So thank you guys. Thank Hey, you. thank Paul. you. Thank you. Bye bye. Of course. See you later. Bye. Ciao. Ciao, Paloma. Okay, ich glaube, da ist auch gerade ein guter Punkt, wo sie gemeint hat, Art, Kunst kann nicht gut und schlecht sein. Ich finde eben schon. Nein, ich finde nicht. Aber warte, Voll. also ich versuche mir jetzt zu erklären. Geschmackssache, ja. Ja, voll. Man kann es ja Design und Kunst und Architektur kann man ja auf alles abbrechen. Meine Möbel ist auch Architektur. Und der Wohnwagen ist Architektur. Voll. Oder wenn wir jetzt auch so abbrechen, auf, der Wohnwagen ist Design, das Möbel ist Design. Oder halt Kunst. Ja. Jemand hat sich ja schon überlegt, wie man da Design, Genau. ja. Und jetzt kann zum Beispiel der Möbel da oder der Wohnwagen da voller Zacken sein. Und wir können nicht mal reinhocken. Es ist Kunst, aber es ist scheiße. Entschuldigung für die Aussprache. Also es ist einfach nicht praktisch. So. Ja, es ist praktisch. sagen, Es gibt praktisch. praktische Kunst und auch wahrscheinlich unpraktische. Genau, aber ich will, glaube ich, mehr auf Architektur, Architektur abzielen. Weil ich höre immer öfter so Leute zum Beispiel sagen, da kannst du ja gar nicht bewerten, es ist Geschmackssache. Letztens haben wir so, wenn ich jetzt da darf erzählen, nachher denken die bei mir in der Klasse, Luft auf dem Penner, der macht da jetzt einen auf Architekt und so. Aber ja, auf jeden Fall. Architektur kann man erst, ich finde, kann man es bewerten, wenn man einen Vergleich hat. Darum macht man zum Beispiel bei also öffentlichen Gebäuden, zum Beispiel es gibt ein neues Schulhaus in deiner Gemeinde, dann gibt es einen Wettbewerb und dann konkurrieren Architekten. 20 Leute zum Beispiel. Und dann gibt es 20 verschiedene Projekte, also 20 verschiedene künstlerische Abgaben, wenn man so kann sagen. Wenn es mal auf Kunst will abbrechen. Aber nur eins gewinnt. Und wieso gewinnt nur das eine? Und eins ist der schlechteste vielleicht. Vielleicht sind alle mega gut, aber am Schluss gewinnt nur eins. Und das, weil du Aber ich glaube auch, dort hat es auch gewisse Bewertungskriterien und an dem haltest du dich einfach. Und dann gewinnt er. Weil du musst dich ja irgendwo, weil die, die da bewerten, das sind drei, vier Leute, oder? Die haben alle ihre eigenen Meinungen, aber die orientieren sich auf Bewertungskriterien. Auf da legen wir Wert. Dann vielleicht hat der Punkt mehr Gewicht wie Nutzwertanalyse, oder? Und ja. Nein, ich glaube nicht, dass da so künstlerisch betrachtet wird. Nein, Vor allem bei so Sachen. Nein, auf keinen Fall. Nein, auf keinen Fall. Da ist Nutzen. Da ist Nutzen. Es sind drei Sachen. Es sind eigentlich Konstruktion, es ist Nutzung und es ist also ökologisch, ökonomisch und ja. Und dann gibt es ein Mitteldings. Das Beste ist das Mittel. Und manchmal hast du vielleicht weniger Budget, musst nach rechts und manchmal ist dort die Nutzung wichtiger, dann musst du nach links. Und dann entsteht eben das perfekte Projekt. Oder da, wo du dann kannst sagen, da ist gute Architektur. So viel zu dem. Eigentlich ist eben Architektur schon bewertbar. Und es gibt schlechte und gute Architektur, das ist ganz klar. Voll. Ist es so, ja. Voll. Und darum würde ich da eben auf Kunst überlenken. Du kannst zum Beispiel nicht moderne Kunst machen, in dem Sinne, ich kenne mich jetzt wirklich zu wenig aus. Es gibt sicher einen Abteil von Kunst, den du kannst machen. Mir fällt gerade kein ein. Weiß doch nicht, Pop-Art. Und dann machst du etwas ganz anderes und du verkaufst es als Pop-Art. Ist denn da immer noch Kunst? Ja, aber es ist wie Einfach nicht mehr Pop-Art. Falsch. Es ist falsch. Ja gut, da bin ich einfach kritischer, finde ich. Ja, ich weiß, du bist auch mehr drin, Alter. Du bist ja, das Ja, ist ich finde deine eben, Welt ich find eigentlich. eben doch nicht zu drin. Oder? Ja gut, vielleicht ein bisschen. Vielleicht mal Weiss drin doch. gewesen, mal phasenweise drin, wieder raus, drin, so. Kann sein. So viel zu dem. Malen, mir nimmt es echt Wunder, was sie nachher dort machen. Voll. Also, wir haben es ja gesehen, es ist nichts Besonderes. Also, es Oha, böse, böse. Ja, aber es ist echt so. Oha. Die Wand, wo einfach random Leute hier kommen und da irgendetwas ankritzen und fertig. Nein, es geht auch ein bisschen darum, ich glaube, die Message dahinter, das ist eben auch wieder, ich glaube, ein paar Leute erreicht es, ein paar erreicht es nicht, ist einfach so. Es ist wahrscheinlich in dem Alltag, auch im Wirtschaftlichen, bist du so voll, du musst erwachsen sein, du musst, keine Ahnung, die beherrschen, sitzen und weißt du, der ganze, Krawatte, genau, Flüge. alles so strikt, oder? Nie hat jemand von unserer Krawatte auch kein Geschäft. Ja, aber Habe ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Und dann ist eben so ein Raum, haben sie einfach gemacht, dass man wieder Kind kann sein kann. Da ist auch noch die Message bei ihnen. Okay. Children of Ich the Universe. find's grad gut, weil du sprichst jetzt wieder da an mit Good Vibes. Wo wir wieder gekommen sind, da ist eigentlich genau da. Mach da, was du so quasi für gut fühlst. Oder für da, was du willst. In gewissen Bereich absolut verständlich. Mach da, was dein Herz sagt, beziehungsweise auf was Ja, du aber Bock das ist hast. nicht wirtschaftlich. Aber 90% vergessen auf euer Herz, gebt Gas in dem, was ihr macht und dann werdet ihr, und jetzt nicht, ich hasse nicht Sinn, um da irgendwelche erfolgreiche Sachen da zu machen. Macht jeden Morgen euer Bett, ganz am Morgen. Wenn ihr aufsteht, macht zuerst mal euer Bett. Nicht direkt. Wenn ihr aufsteht, dürft ihr das nicht direkt machen. Ihr müsst erst mal einen Rundgang machen, macht eure Routine und nachher geht ihr an. Weil da ist Ein bisschen besser. Licht, ein bisschen Sonnenschein und dann erst. Ja, genau. Da ist alles mit Bakterien und bla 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 zu tun. Darum dürfen auch Zimmer müssen mindestens 10% Fensterfläche haben pro Zimmer. Falls ihr in einem Zimmer wohnt, wo nicht 10% Fensterfläche hat von der Doch, Dann doch, schreit ja. eure Eltern an. Dann könnt ihr sagen, dass auch offiziell kein zügelt. Zimmer ist und dann zahlt ihr weniger Miete. Vielleicht wohnt ja jemand vor eurem Keller, ich weiß es nicht. Also ich vor kurzem noch. Nein. Ey, Also. wo sind wir gewesen? Eben, wie gesagt, Die Good Vibes. Good Vibes, ja, aber im Leben gibt es erst Good Vibes, also meiner Meinung nach, wenn du für da gekämpft hast. Also diszipliniert sein. Also, ja, da wäre geil. Ich glaube, du hast als disziplinierte Person mega Vorteil. Ich definiere Good Vibes gar nicht mit Geschäft, also mit Schaffen und so. Weil ich schaffe ist für mich, ich schaffe, oder? Weil ich meine, irgendwo durch muss ich Geld verdienen. Ja, Voll. Oder dort ist mir absolut, dort gehe ich nicht, ich gehe nicht arbeiten. Da ist immer da wieder da soziale Arbeit wieder. So allgemein, wenn du kreativ bist, oder? Dann kommst du, wenn du Wirtschaft reinkommst und du bist so voll der, sagen wir mal, Content Creator oder keine Ahnung, Grafiker oder eben Zeichner vor allem, oder? Ja. Und du bist so voll kreativ, du hast so einen Kopf, du willst da und da machen, aber dann kommst, weil am Schluss du musst wissen, wie mache ich Geld. Am Schluss ist es so, Ist es so? Oder? Und dort verhocken sich Leute und blamen, was heißt blamen, beschuldet die Wirtschaft, ich kann nicht kreativ sein, aber du musst dir halt einfach, wenn der Kunde mit Kunden, wenn du eine Idee hast und du willst es so haben, aber der Kunde sagt, nein, ich will es anders, ich will es einfacher, dann musst du akzeptieren. Eben, du kannst ja immer noch da machen, was du danach gerne hast, aber du musst leicht noch anpassen, damit es funktioniert. Damit es Absolut. Und funktioniert. dort haken die Leute, dort kommt eben die Arroganz ein So, bisschen. ich will doch ein Kind sein, hä? Lass mich doch einfach ein Kind sein. Ja, das geht nicht so einfach, Alter. Da ist ja etwas, wo sie genau wegen dem wahrscheinlich machen, dass man da einen Rückzug hat, oder? Wo man kann einfach Finde ich gut. sein, wenn man ist. Und für da finde ich die Message geil. Für da Das finde ich es ist so. absolut geil, oder? Einfach raus. Aber mit Good Vibes kurz. Mit Good Vibes meine ich gar nicht. Ich meine mehr mit Good Vibes würde ich jetzt mehr sagen, eben, ich gehe jetzt zum Beispiel, ich würde abschalten. Wenn ich am Wochenende, also unter der Woche geschafft habe und am Freitag, Samstag raus will oder was machen, dann würde ich Good Vibes. Und wie mache ich das? Indem ich mich umgebe mit Leuten, die den gleichen Vibe ausstrahlen. Und da ist für mich Good Vibes. Wenn ich merke, jemand hört Hip-Hop und ich will aber Techno hören, dann wird das nicht viben. Geht nicht. Wenn der so schon mit der Einstellung kommt, nein, für mich ist Techno kein Thema, dann kann ich mit ihm nicht viben. Geht nicht. Oder? Mit dem meine ich Good Vibe. Und man merkt so ab und zu, wenn jemand immer noch wegen der Beziehung oder sonst einfach nicht kann, nicht um ist, dann du strahlst da aus. Ich glaube dran. Ich glaube tief, dass wenn du, ich merke, also bei dir jetzt weniger, eben, wenn du bist jetzt voll gestresst, wenn ich mit dir im Ausgang wäre, gehen, du warst nicht gleich. Ich merke, du strahlst da aus. Ich strahle Müdigkeit aus. Voll. Ja, da ist so, da, ja. Nein, absolut. Ich verstehe absolut, was du meinst. Aber ja, mehr so wie der andere will sagen, wie gebet Gas. Genau, so, absolut. Du musst ein bisschen Schaltet nicht zu viel ab, da holt euch nachher ein. Und Es braucht eine Balance. Es braucht eine Balance. Es braucht, Zum Beispiel, eben, ich könnte jetzt auch sagen, ja, da langt mir jetzt, ich gebe mein Modell ab, so wie ich es habe, bla bla. Und klar, am Schluss ist es geil. Aber wenn ich jetzt voll investiere und mich falsch kaputt mache und dann am Schluss steht und dann ist auch noch scheiße, dann hast du was. Wenn es dann gut ist, dann hast du noch viel mehr Freude, so in dem Sinne. Ich glaube Und da auch, kommt auch so das irgendwo Ding. durch Liebe und Spontanität findest du so in den Details. Weißt du, was ich meine? Je vertiefter du eigentlich irgendwo reingehst, jetzt zum Beispiel bei dem jetzt, bist du also ein gutes Beispiel eigentlich, je detaillierter dein Modell am Schluss ist, umso liebst du es ja mehr. Boah, und umso hast du es auch gerne zum Präsentieren und umso besser wird dann nachher deine Präsentation. Umso mehr machen den Experten nur kurz anschauen und dann weiter. Ja, genau. Einfach kurz schauen, abchecken, geil, sieht geil aus. Das So. kann sein, weil es ist ja voll objektiv. Die schauen jetzt an und sagen, gefällt mir nicht. Dann schau. Ja, das glaube ich nicht, Alter. Nein, mal schauen, es kann alles sein. Also es ist wirklich, manchmal ist es bei uns schon ein bisschen. Aber zum da jetzt gänzlich nochmal abschließen, Good Vibes. Wir haben mit dem angefangen, Good oder? Vibes, good Vibes. Und ich glaube good mittlerweile, Vibes. glaube ich ja da auch danke Karan, danke Karan, danke Sino. Danke, Karan. Danke für deine Musik, wo auch jedem Mensch da, der es gelesen hat, Alter, Good Good Vibes gibt, ja. Beschert, Mann. Und drum, ich glaube nicht, dass ich das gesagt habe vorher. Dass ich langsam an Good Vibes glaube oder Good Vibes only. Ich glaube, das ist das Wichtige. Good Vibes only, so in dem Sinne. Ah, ja. Da habe ich noch nicht richtig geglaubt, aber ja, mal schauen. Ja, das stimmt. So. Wie sind wir? Aber 50 Minuten, aber wir haben, glaube ich, so 5 Minuten vor so eingespielt. Also jetzt sind wir, glaube ich, so bei 45 Minuten oder so. 10 Minuten haben wir vorher gespielt. Schon? Ja. Ja, 10. Ah, stimmt, Ah, der Rodrigo noch. Ja. Oh nein, jetzt müssen wir mehr reden, oh mein Gott. Nein, ich glaube, wir können schon Nein, wir abrappen, oder? können überall noch abrappen. Ich Alles meine, wir gut. haben alles erzählt. Rap, Rap, Rap. Ist geil gewesen, ein bisschen dynamisch mit ein paar Leuten, die dazugekommen sind. Voll. Ja, auf jeden Fall, ich glaube, ich kann es nur sagen. Ja, also jetzt sind wir, nach dem Podcast machen wir noch ein bisschen, noch Gehen ein wir kleines Video, ein bisschen ein bisschen nochmal Content, wieder mit Fake Beatbox 2.0. Mal schauen, bleiben gespannt. Ich weiß selber noch nicht, wie es wird. Und ja, die, die da sind, geil. Grüße. Die, die nicht da sind, schade. Ich glaube wirklich gut. Ich bereue es gerade, dass ich nicht da sein kann, aber eben der Umständen wegen. Voll. Und vielleicht sieht man sich ja nächstes Jahr. Safe. Die, die nicht da sind. Inshallah. Weil ich glaube, ja, und die Jungs von St. Gallen und Mädels, wo sind da? Shots fired. Papi. Bam! Papi. Nein, Also. alles gut. Also, hey, liebe Leute, fürs wir sehen uns sicher noch. Spätestens dann, wenn wir das Zeug aufladen. Ich weiß gar nicht, wenn der aufkommt. Wahrscheinlich am Montag oder so ein Scheiß. Ja. So, habt euch Sorge, schaut auf eure Leute. Good Vibes only. Genau. Und falls das Video jetzt oder die Tonaufnahme ein bisschen schlecht ist, wegen dem Hintergrund, Tut uns wegen dem leid. Hintergrund, Ja, da möchten wir uns herzlich entschuldigen und ja, danke fürs Zuhören. Yalla. Macht's gut. Goodbye. Ciao. Adios. Goodbye, good vibes. Oh nein, hey! Welcome, welcome back. Welcome, ja, welcome. Ja, welcome. Goodbye, good vibes. Ja, wie ist der jetzt? Hat in der Mitte aufgehört?